dieser Abend quasi ein Grundthema hat. Denn Enno Bunga hat eben über Freundschaft gesungen. Enno Bunga hat darüber erzählt, was Matthias quasi als neuer Freund für ihn getan hat. Ich kann auch nur Gutes davon erzählen, was Matthias als Freund für mich getan hat und was wir zusammen halt sowieso noch machen werden. Und hier gibt es jetzt einen Mann, ich habe das Gefühl, das ist einer meiner besten Freunde, weil er mir nämlich durch eine ziemlich wichtige Zeit geholfen hat, nämlich die Zeit, wo ich mit meinen drei kleinen Töchtern auf deutschen Autobahnen, ich weiß nicht, wie viele Stunden verbracht habe. Diese Stunden wurden dann erträglich, wenn ich einen meiner besten Freunde in den Kassettenrekorder, damals hatte man noch Kassetten, in den Kassettenrekorder geschmissen habe. Und dann war es auf einmal sehr still. Und ich nehme mal an, das wird jetzt genauso sein. Und wie die Amerikaner zu sagen pflegen, give a big hand for Rolf Zukowski. Nein, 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 es wird nicht still. Ihr werdet alle singen für Matthias. Wie schön, dass du geboren bist. Wir hätten dich sonst sehr vermisst. Wie schön, dass wir beisammen sind. Wir gratulieren dir, Geburtstagskind. Diese Strophe kennt ihr nicht, aber er muss sie jetzt kennenlernen. Wieder ein Jahr älter, nimm es nicht so schwer. Denn am Älterwerden änderst du nichts mehr. Zähle deine Jahre und denk stets daran, sie sind wie ein Schatz, den dir keiner nehmen kann. Sie sind wie ein Schatz, den dir keiner nehmen kann. Wie schön, dass du geboren bist. Wir hätten dich sonst sehr vermisst. Wie schön, dass wir beisammen sind. Wir gratulieren dir, Geburtstagskind. Das war meine Rede für Matthias. Leben ist mehr als Rackern und Schuften. Leben ist mehr als Kohle und Kies. Leben ist mehr als Warten auf morgen. Leben ist jetzt, Leben ist dies. Leben ist mehr als Hetzen und Jagen. Leben ist mehr als nur Theorie. Leben ist mehr als Zweifeln und Fragen. Leben ist hier, jetzt oder nie. Leben ist miteinander zu reden. Leben ist aufeinander zu bauen. Leben ist füreinander zu kämpfen. Leben ist Hoffnung, Mut und Vertrauen. Leben ist mehr als Rackern und Schuften. Wenn man jetzt kein Glas in der Hand hätte, könnte man ja mitklatschen, ne? Ist das nicht ein bisschen schade mit den vielen Gläsern? Lass die Gläser fallen! Leben ist mehr als Racken und Schuften. Leben ist mehr als Kohle und Kies. Leben ist mehr als Warten auf morgen. Leben ist jetzt, Leben ist dies. Leben ist Träumen, Lachen und Weinen. Leben ist Zärtlichkeit und Gefühl. Leben ist Lust. Jetzt geht's um euch beide, 45 Jahre. Leben ist Lust. Leben ist Lust. Ich hab leider einen Sprung in der Scheibe. Lust, Lust, Lust. Leben ist Liebe. Zeit für Musik und Zeit für ein Spiel. Leben ist mehr als Rackern und Schuften. Leben ist mehr als Kohle und Kies. Leben ist mehr als Warten auf morgen. Leben ist jetzt, Leben ist dies. Herzlichen Glückwunsch auf euch beiden. Matthias hat gesagt, ich sollte Lieder singen, die aus der Kindheit jeder kennt. Aber wenn ich dich so sehe, ich muss dieses Lied ansingen für ihn. Ich liebe lachende Augen wie deine. Ich liebe lachende Augen, die sagen, dass sie mich verstehen. Ich glaub an Wunder wie dich oder keine. Ich liebe
lachende Augen, die sagen, das Leben ist schön. Die sagen, das Leben ist schön. Küsschen. Bravo! Wenn man so einen Rucksack voller Lieder hat, dann kommen immer wieder Situationen, in denen die Leute sagen, wenn er das Lied jetzt nicht spielt, dann macht er einen großen Fehler. Mit anderen Worten, ich muss heute die Weihnachtsbäckerei singen. Es ist nicht zu vermeiden. Ist nicht zu vermeiden. Aber dafür, das müsst ihr euch erarbeiten, ein Lied, das ganz, ganz besonders zu Matthias passt und ist ein leises Lied. Es ist wirklich meine Rede für ihn. Schlitzohr mit ganz, ganz vielen Verbündeten und ich gehöre dazu. Hört mal zu. Du hörst, du siehst, du träumst, du fühlst, du denkst, was du wohl heut den anderen davon schenkst. Du träumst, du wachst, du weinst, du lachst, wie du wohl heut die anderen glücklich machst. Einmal leben, einmal leben, zweimal leben gibt es nicht. Einmal leben, einmal leben und die Sonne scheint in dein Gesicht. Und ihr sorgt dafür, dass vielen Menschen die Sonne ins Gesicht scheint. Die haben zwar die große Wärme, aber oft viel zu wenig Sonne. Danke, dass es die Schlitzohren gibt und danke, dass ich dazugehören darf. Und jetzt, weil es nicht mehr zu vermeiden ist, die Weihnachtsbäckerei. Ich singe das Lied übrigens nie mehr mit, ich begleite es nur, ja? In der seid gut! Wo ist das Rezept geblieben von den Plätzchen, die wir lieben? Wer hat das Rezept verschleppt? Ja, wer war denn das? Na, dann müssen wir es packen, einfach frei nach Schnauze backen. Schmeiß den Ofen an und ran in der Weihnachtsbäckerei. Da gibt es manche Leckerei. Zwischen Mehl und Milch macht so mancher Knilch eine riesengroße Kleckerei. In der Weihnachtsbäckerei. In der Weihnachtsbäckerei. Fortsetzung folgt, ja? Ja, die Zugabe kann ich nicht wagen, das wäre Stups der kleine Osterhase. Das geht dann wirklich zu weit. Aber es gibt ein Lied, auch wenn es mir nicht leicht fällt in diesen Tagen. Das Wort Optimist kommt heute manchem nicht so recht über die Lippen. Ich finde aber, wenn man nicht Optimist ist, dann wird es nicht besser. Wie könnten wir mit Kindern leben? Ihnen Zukunft geben, wenn wir bei Nacht nichts von der Sonne wüssten. Wir Optimisten, das ist übrigens euer Text, wir Optimisten, es geht nach vorn und nicht zurück. Wir brauchen Mut, wir brauchen Glück, wir Optimisten. Wir leben mit den ungelösten Fragen, den Zweifeln, die man nicht so leicht vergisst. Und doch, wir werden unseren Kindern sagen, dass jeder neue Morgen auch ein neuer Anfang ist. Wie könnten wir mit Kindern leben, ihnen Zukunft geben,
wenn wir bei Nacht nichts von der Sonne wüssten. Und wir Optimisten, es geht nach vorn und nicht zurück. Wir brauchen Mut, wir brauchen Glück. Wir Optimisten, wir Optimisten. Und das wollen wir auch bleiben, bitte. Auch in solchen Zeiten wie diesen. Wir müssen, ja? Danke.